Hallo und herzlich willkommen bei Baut Sports Tech. Es freut mich, dass ihr eingeschaltet habt. Vor einigen Wochen habe ich euch die Epix Pro in 51 mm vorgestellt, euch die ganzen Neuerungen gezeigt und wir haben uns angeschaut, wie gut sich die Uhr in meinen Tests geschlagen hat. Heute schauen wir uns die Epix Pro in 42 mm an. Da die Uhr von der Optik und der Größe her eher Frauen ansprechen soll, habe ich Sandra gebeten, die Uhr auf ihr Handgelenk zu schnallen, die Uhr zu testen und mir dann ein Feedback zu geben, wie gut sie die Uhr findet und ob die Uhr ihr Geld wert ist. In diesem Sinne würde ich sagen, verlieren wir keine Zeit und legen wir los. Der Fokus liegt natürlich heute bei Sandra und ihrer Meinung, aber die technischen Daten, die darf ich euch präsentieren. Also, die Uhr hat einen Durchmesser von 42 mm und ist 14,1 mm dick. Wie von Garmin bekannt, haben wir 2 Knöpfe auf der einen Seite, 3 auf der anderen Seite. Auf der unteren Seite finden wir den Elevate Generation 5, den neuesten optischen Herzfrequenzmesser. Der ist auf dieser Uhr wirklich riesig im Verhältnis zum gesamten Gehäuse. Auf der Vorderseite finden wir hier eine Titanlünette, ebenfalls auf der Rückseite, das ist auch Titan. Und das Display ist aus Saphir. Die Uhr gibt es auch in einer Edelstahl-Variante mit Gorilla Glas. Ich werde sie euch jetzt kurz einblenden. Ansonsten hat die Uhr 20 mm Quick-Fit-Bänder, also das ist dieser altbekannte Quick-Fit-Verschluss. Damit kann man Armbänder relativ einfach und leicht wechseln. Das Gewicht der Uhr ist 58 Gramm. Die Edelstahl-Variante hat 63 Gramm. Wie sieht es mit der Akkulaufzeit aus? Im Smartwatch-Modus, so die Uhr bis zu 10 Tage schaffen, hat man das Always-On-Display aktiviert. Dann schafft die Uhr nur 4 Tage, im Energiesparmodus bis zu 14 Tage. Je nach GPS-Einstellungsart schafft die Uhr zwischen 28 Stunden und 6 Stunden. Wie gesagt, es kommt darauf an, was ich dazugeschaltet habe. Habe ich nur GPS, habe ich alle Satelliten, habe ich Multiband oder höre ich Musik? Das sind alles Faktoren, die da Einfluss darauf haben. Im Expeditionsmodus soll die Uhr sogar bis zu 9 Tage schaffen, beziehungsweise im maximalen GPS-Akku-Modus bis zu 49 Stunden. So viel ganz kurz nur zu den technischen Daten. Was kann die Uhr alles? Also ich gliedere das Ganze mal in 2 Kategorien. In Gesundheitsüberwachung, da bietet mir die Uhr 24 Stunden Herzfrequenzüberwachung. Ich habe eine Bodybatterie. Ich bekomme meine Stresswerte ermittelt, meine Kalorien, die Schritte werden gezählt. Ich habe die Möglichkeit, die Sauerstoffsättigung messen zu lassen. Mein Schlaf wird überwacht, genauso meine Atemfrequenz. Es wird mein Fitnessalter ermittelt. Für Frauengesundheit gibt es ein Widget. Man kann einen Health Snapshot machen. Es gibt einen Jetlag-Ratgeber, aber auch der HRV wird gemessen, um einige zu nennen. Auf der anderen Seite gibt es die sogenannten Trainingstools. Hier rechnet mir die Uhr meine Trainingsbereitschaft. Ich sehe meinen Trainingszustand. Es wird meine akute Trainingsbelastung sowie mein Belastungsverhältnis errechnet. Ich bekomme tägliche Trainingsvorschläge bzw. bei Wettkämpfen entsprechend angepasst. Mein V2 Max wird berechnet. Jetzt neu kommt auch der Hillscore dazu, genauso wie mein Ausdauerwert. Ich habe Laufprognosen für Wettkämpfe etc. Ich kann mir die Pace Pro Funktion anstellen, ich kann navigieren, ich habe Routenführung auf der Uhr und, um jetzt einmal die wichtigsten zu nennen. So, liebe Sandra, von den ganzen Gesundheitsfunktionen her, was sind die Dinge, die du nutzt oder die dir am besten gefallen? Also was ich jeden Tag gleich einmal nach dem Aufstehen mir anschaue, ist einmal mein Morgenreport, weil einfach mich die Schlafdaten interessieren. Mich interessiert, wie war meine Tiefschlafphase, wie war die REM-Phase.
Wie lange habe ich geschlafen? Wann bin ich eingeschlafen? Das interessiert mich mal sehr. Okay. Als zweites schaue ich mal an die Bodybatterie. Also hat sie sich aufgeladen in der Nacht, auf wie viel Prozent? Hat sie sich voll aufgeladen, 100% oder nur halb? Das ist immer sehr interessant, auch hinsichtlich Stress. Habe in der Nacht Stress gehabt. Dann ist eben herauszufinden, warum. Habe ich, weiß ich nicht, zu viel Abend gegessen oder warum habe ich in der Nacht Stresswerte gehabt. HRV ist sehr interessant, finde ich. Verfolge ich auch jeden Tag. Gibt es eine Tendenz nach unten, nach oben. Das schwankt bei mir, das geht immer in Wellenform. Und im Laufe des Tages ist für mich generell der Stress sehr interessant, weil ich in der Arbeit sehr viel zu tun habe, eben mit 3 halbwüchsigen Kindern, da ist immer sehr viel Action. Und ja, das sieht man auch eindeutig an den Stresswerten. Und so Sachen wie Kalorien tracken. Ja, und Kalorien sowieso. Also nachdem ich halt sehr viel Sport mache, mich interessiert, was ich an der Uhr ganz toll finde, ist, dass man schon Tagesprognose hat an Kalorien, was ich verbrauchen werde. Also das schaue ich mir auch mehrmals am Tag rein Interesse halber an. Okay, und gibt es für dich als Frau irgendwelche speziellen Funktionen? Ja, das stimmt. Also ich habe mir noch diese App runtergeladen bezüglich Frauengesundheit, wo man einfach den Menstruationszyklus, eben die Zyklusphasen sieht und was auch sehr interessant ist. Wo kann ich eingeben, wie habe ich mich gefühlt an dem Tag, Stimmungsschwankungen. Also ich musste erst die Daten alle erfassen, aber es ist Okay. mal sehr interessant auf jeden Fall. Alles klar. Und von diesen ganzen Trainingsfunktionen, Trainingstools, Analysetools, die es gibt, verwendest du was? Schaust du dir das an? Ja, also die Navigation, das ist jetzt für mich jetzt ganz neu mit der Uhr, dass das ja genau das Kartenmaterial vorhanden ist und das finde ich extrem, extrem toll. Also ich habe es schon kurz erwähnt. Es gibt, finde ich, also mir totale Sicherheit, weil ich sehr oft auch allein unterwegs bin im Wald. Also nicht nur laufmäßig, auch spazieren. Und wenn wir irgendwo anders zum Beispiel sind, in einer fremden Gegend, Ja. kann ich mich einfach super orientieren. Ich weiß, ich finde zurück, ich weiß, auf welchem Weg ich mich befinde. Ich kann mich nicht verlaufen und es gibt mir einfach eine totale Sicherheit. Und vor allem, man ist vom Internet unabhängig. Das Genau. sind Offline-Karten, die sind Genau. auf der Uhr gespeichert und somit sind die immer verfügbar. Und zur Not, das hast mir du auch schon gezeigt, kann ich zurück zum Ausgangspunkt navigieren, was ich auch ganz toll finde. Das heißt, ich komme wieder zurück, da wo ich weggelaufen bin. Genau. Das finde ich super. Sonst noch irgendwas, was dir so spontan einfällt? Ja, und zwar habe ich einen Lauf vor im Anfang September, einen Trail-Halbmarathon. Und den habe ich letztes Jahr schon gemacht und ich habe jetzt eine genaue Zeit im Kopf, die ich erreichen möchte. Das heißt, wir haben diese Zeit eingegeben und die Uhr macht mir jetzt einfach täglich Trainingsvorschläge Genau. und wird mir sagen oder sagt mir eigentlich jetzt schon, in welcher Zeit ich das ungefähr laufen werde. Von diesen ganzen, du weißt ja, es gibt Trainingsbereitschaft, Trainingszustand. Inwiefern hältst du dich daran? Gute Frage. Ich schaue es mir jeden Tag an, also ich finde es total interessant, Trainingsbereitschaft. Und ich halte mich dahingehend daran, dass ich an so einem Tag, wo die Trainingsbereitschaft niedrig ist, weiß ich, dann mache ich kein Intervalltraining, weil ich dann nicht dann die Energie habe. Aber wenn die Trainingsbereitschaft niedrig ist, ja, ein Krafttraining, sage ich mal, geht immer. Aber ich würde jetzt keinen Tempolauf machen, sondern mache halt dann vielleicht einen kurzen, leichten Erholungslauf, wenn die Trainingsbereitschaft niedrig ist. Genau, das Und macht verlege einfach die Intervalle oder einen schnellen Lauf auf einen Tag, wo die Trainingsbereitschaft eben hoch ist. Das sind so Sachen wie diese Laufprognosen, die natürlich manchmal steigen, aber auch fallen. Oder dieser V2 Max, der ja, sieht man auch wunderbar an einem Chart, steigt oder fällt. Ist das etwas, was dich interessiert, was du sagst, ist motivierend? Total, ja. Er ist zwar bei mir immer ziemlich gleichbleibend, aber jetzt ja beim letzten Lauf war ganz leicht Tendenz nach oben. Klar, das motiviert mich sehr. Super. Ja, und ich finde auch ganz toll, dass das mit den Bereichen, ja, anaerob, leichtaerob, oder wie ist anaerob, hochaerob, Leichtaerob, genau. Genau, das heißt, ich weiß eigentlich, ich sehe in den Balken, ja, welchen Bereich habe ich gefüllt. Dann weiß ich muss jetzt zum Beispiel mache jetzt eine Aktivität mit niedriger Intensität, damit ich in den Bereich wieder reinkomme. Aber was noch ein ganz ein tolles Tool ist, ist Pace Pro. Und das werden wir auch nutzen. Kannst du das vielleicht kurz erklären? Ja, und zwar eben bei dem Halbmarathon werde ich eine Zielzeit eingeben und dann sagt mir die Uhr wirklich bei jedem Kilometer, berücksichtigt sie die Höhenmeter, die Steigungen und sagt mir jeden Kilometer, ob ich in der Pluszeit bin oder wie schnell ich erstens mal laufen muss und ob ich zu langsam bin oder quasi Plus habe. Genau, sagt im Prinzip pro Kilometer Genau. die Zeit, die du zur Verfügung hast, auch. Genau.
anhand des Höhenprofils. Also ist Genau. auf das angepasst. Also das ist wirklich Und ich großartig. kann aber auch einstellen, ob ich am Anfang zum Beispiel schneller laufen möchte oder zum Schluss. Genau. Nein, da gibt es wunderbare Tools. Perfekt, perfekt, Sandra. So, nachdem es untertags so heiß ist, haben uns Sandra und ich entschlossen, einfach ein paar Schritte zu machen. Was wir uns nicht gedacht haben, ist, dass es selbst im Wald so heiß ist. Aber wir haben gedacht, ich nutze jetzt dann die Situation wieder mal schamlos aus, weil die Sandra ist uns ja im Prinzip ja noch eine Sache schuldig, und zwar ihr Fazit. Und ich schwenk mal rüber zur lieben Sandra. So. Sandra, wie lange verwendest du jetzt dann die Epix schon? Naja, circa 2 Wochen teste ich sie, ja. Und wie ist jetzt dann eigentlich so dein endgültiges Fazit? Also ich muss sagen, ich habe mich schon sehr in diese Uhr verliebt. Also die Optik ist halt einfach unschlagbar, ja. Also sie gefällt mir extrem gut. Sie ist für mich ein richtiges Schmuckstück. Sie passt überall dazu, farbmäßig. Und ja, über die Sportauswertungen, also braucht man nicht reden, also die sind top. Ist sie ihr Geld wert, deiner Meinung nach? Also das muss jeder selber entscheiden, ja. Also sie kann halt extrem viel. Es gibt halt, sage ich einmal, auch andere Uhren, die fast zu 90% dasselbe können. Wenn ich jetzt an meine letzte Uhr denke, an die Forerunner 265S. Genau. Aber, also mein großes Aber, die ist auch wunderschön, die habe ich in weiß. Die hattest du circa 3 Monate. Ja, gehabt, gell? genau. Und nach 3 Monaten habe ich leider schon am Display 2 Mini-Kratzer oben. Und diese Uhr ist halt wirklich nach wie vor eben wunderschön und wie du immer sagst, vom Display her unzerstörbar. Aber die Weiße hat einen Vorteil, den du zu mir schon gesagt hast. Ja, das stimmt. Also die weiße spüre ich halt überhaupt nicht. Ja. Diese Uhr spüren. Nach 2 Wochen wird es wahrscheinlich auch nicht mehr Schau, du hast merken. beide oben. Darf ich es mal Ja, kurz natürlich. herzeigen? Da sieht man wunderbar beide. Forerunner 265 und die Epix Pro in 42 mm von der Größe her sehr ähnlich. Und ich muss sagen, ich habe ein extrem schmales Handgelenk. Also haben wir nachgemessen den Umfang, das sind 14 Zentimeter. Aber ich finde trotzdem, dass jetzt die Epix nicht zu grobig wirkt. Also von der Größe her, mich stört es nicht. Es ist einfach nur der Vergleich eben zur anderen Uhr, dass es sich einfach anders anfühlt. Sie fühlt sich einfach robuster an, ein bisschen schwerer und das Band ist nicht so elastisch wie das von der Forerunner 265S. Okay. Das ist halt eine Spur bequemer, aber natürlich von dem, was die Epix kann, ja, das ist natürlich schon einfach weitaus mehr. Okay. Eine Sache hast du noch vergessen. Was? Was denn? Ja, du musst ja natürlich unseren Zuschauern etwas mitteilen. Weißt du nicht was? Nicht, dass sie den Kanal abonnieren sollen. Okay, ja, also bitte lasst unbedingt ein Abo da, damit ihr kein weiteres Video von Bosch Sportstech versäumt. Genau, und liken das Video. Genau, und kommentieren. Auf jeden Fall sage ich danke, liebe Sandra, dass du Gerne. für mich die Uhr getestet hast. Ich sage danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Und in diesem Sinne sage ich, bleibt großartig und zum nächsten Mal.